So, und Pause vorbei. Genau. Wir hatten gerade mit Helena gesprochen Na, und ihre Geschäfte wurden gestört, hat sie gesagt, nachdem Hanvirin da genau. Genau. Naja, gut, die anderen Händler waren ja auch alle nicht so glücklich darüber, was da abgelaufen ist. Aber könnt ihr uns eigentlich erzählen, was genau abgelaufen ist? Weil ich meine, wir haben es nur von der Ferne gesehen. Vielleicht auch. Vielleicht habt ihr mehr in Erfahrung gebracht von den Händlern, da ihr offensichtlich wisst, dass sie nicht sehr glücklich darüber waren. Das haben wir zum Beispiel nicht. Ich glaube, sie hatte gerade gesagt noch, bevor wir Pause gemacht hatten, dass das nicht der erste Streit war, den die hatten. Richtig? Genau, die beiden Gruppierungen, die gehörten Fangszene und die Straßenwächter liegen wohl schon seit ein paar Wochen oder Monaten im Clinch. Aber das war jetzt wohl der erste offizielle Schlagabtausch, der dann auch glücklicherweise sofort auf diese dramatische Art und Weise beendet worden ist. Gut, aber wenn sie schon mehrere Austausche hatten, dann ist das nicht der Grund gewesen, warum jetzt hier Sir Roderick erschienen ist. Scheint so. Nur was ich halt interessant finde, ist, dass das Symbol, welches die eine Gruppierung trägt, meine Fresse, dass die eine Gruppierung ein Symbol trägt, welches dem ehemaligen Runenherrscher Alasnist zugeschrieben wird. Und das sagt uns was? Ja. Das Symbol trägt man ja nicht aus Spaß, oder? Ist nicht anzunehmen. Aber was für ein Runenherrscher war das denn? Normalerweise. Es ist eine gute Frage, ich weiß es nicht. Ich kann nur so viel sagen, dass sich der Legenden zufolge sich alle seit dem seit dem großen Erdenfall nicht mehr haben blicken lassen. Das heißt, wir haben es also vielleicht mit einem Runenherrscher zu tun, der wieder aufgetaucht ist und jetzt sein Gefolge um sich geschart hat. Oder mit einer Gruppe von Leuten, die daran interessiert sind, möglicherweise mittels dieses Artefaktes, was sie benutzen, ihn wieder auftauchen zu lassen. Oder die ein Artefakt, welches ihnen gehört hat, dazu nutzen, sich einen Machtvorteil zu verschaffen. Das sowieso, egal in welcher der beiden Varianten, die ich genannt hatte. Aber da gehe ich von aus. Ich meine, wenn ich ein Anhänger von irgendwem oder irgendwas bin, dann verspreche ich mir da immer Vorteile von. Ich bin mir nicht sicher, ob da eine Anhängerschaft besteht. Ja, oder halt Kultisten, sag ich jetzt mal. Ja. Die sich auch irgendwelche Vorteile davon versprechen, wenn sie so tun, als wären sie Anhänger von ihm. Was auch immer. Also Vorteile werden die sich auf jeden Fall davon versprechen. Ne? Und habt ihr eine Vermutung, wo diese Anhänger sein könnten? Weil ich meine, ihr seid ja auch auf die Idee gekommen, hier zu schauen. Ja, dieser alte Runenherrscher soll hier wohl in der Gegend einen Unterschlupf gehabt haben. Eine Lagerstätte. Was wisst ihr darüber? Also gibt es irgendwelche Hinweise, also speziellere Hinweise? Gerüchte, Märchen. Und die sollen hier in unmittelbarer Nähe gewesen sein.
Nun, laut dem, was die Geschichte des Örtchens Roderick's Cove hergibt, hat Sir Roderick wohl hier im Churlwood in einer alten Lagerstätte Artefakte gefunden. Hm. Interessant. Und entweder gibt es hier noch Hinweise oder andere Artefakte, die noch nicht gefunden worden sind. Gut, der Churlwood ist jetzt natürlich nicht gerade sehr klein. Das heißt, wenn wir jetzt den ganzen Churlwood durchsuchen müssen, dann haben wir echt Arbeit vor uns. Ja, ich hätte noch eine weitere Frage. Helena, verzeiht, aber seid ihr alleine unterwegs oder habt ihr noch weitere Gefährten? Ich bin allein unterwegs. Das ist auf der einen Seite mutig, auf der anderen Seite riskant, ja? Wie man es nimmt. Manchmal können unbekannte Gefährten genauso gefährlich sein. Das ist in der Tat korrekt. Ich Es hoffe, soll zum Beispiel so Gestalten geben, die in einem Tempel das Stehlen anfangen. okay, ich hoffe nicht, dass wir dazu oder dass wir jemals in die Lage kommen, dass wir das tun müssen. Und mit Ich müssen, behalte eine ausdruckslose Miene bei. mit müssen hat das nichts zu tun. Warum würde irgendjemand in einem Tempel stehlen? Das solltet ihr die Person fragen. Nun, das werde ich, wenn sich die Gelegenheit ergibt, tun, denke ich. Gut. Ich habe allerdings immer noch nicht den Schluss gemacht, was sie meinen. Von daher, ich sage das einfach nur. Auf die andere Frage, die Alfonso quasi gerade geäußert hat, habt ihr eine, sagen wir, dichtere Vermutung oder tiefergehende Vermutung, wo sich dieser Lagerplatz mit den Fundstellen oder mit der Fundstelle befinden könnte? Ich habe gehört, dass in der Nähe der alten Fähranbindung, die ja seit vielen Jahren nicht mehr in Betrieb ist, sich dort Leute herumtreiben, die eventuell was wissen könnten. Das ist easy enough. Also gehen wir zu der alten ehemaligen Fähranlegestelle und schauen, ob wir die Leute finden können. Genau. Ist dort mit, sagen wir, Stress zu rechnen oder sollte das mit Überzeugung zu regeln sein? Naja, ich denke, das werden wir sehen. Nee, ihr hättet sie alleine aufgesucht. Ja, Okay. Also ich werde meine Waffe auf jeden Fall mal säubern, wetzen. ihr was zu essen geben. Oh ja. Damit ich sie morgen wieder im Blut tränken kann. Ja. Junge. Hey! Okay. Gut, Ich denke, dann teilen Dann wir teilt ihr Wachen auf für die Nacht. genau. Ja, ich mach die erste Schicht. Wer macht die letzte? Na klar. Ich mache eine von denen dazwischen. Alfonso schläft gar nicht. Wahrscheinlich nicht, wenn ich die mittlere Wache übernehmen muss, weil ihr schon die beiden netten Wachen zwischen euch aufgeteilt habt, werde ich wohl nicht allzu viel Schlaf kriegen. Also wie gesagt, ich habe gesagt, ich nehme eine von den Wachen dazwischen. Ja, dann Nimmt er die andere nehme dazwischen? ich. Genau. Ist wahrscheinlich eh egal. Es kommt einfach nur darauf an, wen Han dann weckt. Ja, also entweder weckt er sie oder er weckt mich. Ich wecke dich. Same. Dann werde ich Entweder sie am wecken Anfang und länger dann weckt schlafen sie. oder am Ende länger schlafen. Okay. Ja. Wenn Jens sagt, dass die Nacht nichts Besonderes passiert, dann Die Nacht passiert auch nichts Besonderes. Sehr gut. wachen alle wieder auf.
Genau, also wir wachen alle wieder auf, es sind alle gesund. Wir haben alle unsere Habe. Meine Gliedmaßen. Alle gekoppert alle auch da, wo sie hingehören. Das ist gut. Das ist beruhigend. Ihr packt eure Sachen zusammen und ihr geht weiter. Mhm. Schüss. Tschüss. So. Zu der ehemaligen Bootsanlegestelle. Genau. Und ihr erreicht diesen Ort und oh Wunder, Da sind die Leute. nein, dort ist eine Barke. Nicht mehr in Betrieb, ha? Sieht ziemlich in Betrieb aus. Gibt es irgendwelche Spuren, die man verfolgen könnte? Nein, also ihr seht halt diese Barke aus der Ferne und einen Menschen, Humanoiden, der an der Barke arbeitet und 3 Gestalten, die aus dem Wald hervorkommen und auf ihn zugehen. Eine der Gestalten ist tatsächlich eine recht große, kräftig gebaute Frau. Und die sehen nicht so aus, als wären die ihm freundlich gesonnen, richtig? Die Frau lässt immer so eine Münze springen. Und naja, sie nimmt so eine Halbkreisstellung ein. Ah, okay. Das könnte Dann, interessant. be- dann bereite ich mich darauf vor, ihm zur Hilfe zu eilen. Aber ich Mhm. gebe mich noch nicht zu erkennen. Also ich bleibe noch im nicht sichtbaren Bereich für sie. Du gibst dich noch nicht zu erkennen für die. Mhm. Wenn das machbar ist, Er bleibt im Wald erstmal. Ja, dann machst du bitte einen Stealth-Check. kann ich gerne tun, ja. Bam, badam, bam, bam. Wupp. Oh, stark. Sieht gut aus. Ja. Ist definitiv. Sehr schön. Und ich muss gerade selber ein paar Vorbereitungen treffen hier. Endlich Action, Leute. So. Bam, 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 bam. Ja, passt doch. Gut. Die, ihr 3, 2 von euch machen sich direkt auf und einer bleibt im Wald. Ich mache mich auf. Okay. Ja, dann nutze ich meine noch im Wald Befindlichkeit, mich in eine gute Position für eine Sneak Attack zu bringen, ne? Mhm. Gut. Ah. Helena schreitet hinter ihm her, also hinter Hanvirin. Was macht Lerel? Laryl
hält sich ein wenig im Hintergrund und wartet erstmal ab, was genau passieren wird. Ach, schade. Ich dachte, du kommst jetzt mit deiner Diplomatie mit. Ja, ich bin hinter dir, aber ich bin nicht in der vordersten Reihe, das meine Ja, ich. klar. Aus der Ferne können wir mitbekommen, was vor sich geht. Ich meine, die 3 Personen gehen auf die eine zu, richtig? Richtig. Sieht das aggressiv aus? Sieht das aus, dass... Nein, die haben einen Halbkreis gebildet. Mhm. Ja, sie versuchen ihn halt so ein bisschen einzukreisen. Was er damit kontert, dass er im Prinzip so, dass er im Prinzip ganz schnell versucht, seine Barke wieder loszumachen. Von unserer Seite aus. Heda, Heda. Einen wundervollen guten Morgen. Ich hoffe, wir kommen nicht ungelegen. Wer seid ihr denn? Das gleiche könnten wir euch fragen, aber da ihr schon gefragt habt und es höflich getan habt, Leril Sirik mein Name. Zu eventuell euren Diensten. Wenn ihr bereit sind, uns ein wenig Geld zu spenden, können wir darüber reden. Ja, ich glaube, ihr habt da was missverstanden. Also ich ziehe auf jeden Fall schon mal mein Schwert. Oh, klasse. Das sieht aber schick aus. So. Alfonso versteckt sich. Sehe ich das richtig? Ja, ich bin noch am Waldrand, so dass die mich nicht sehen. Mhm. Und bringe mich in eine günstige Position, um eine Sneak Attack zu machen. Hast du irgendwelche Fernwaffen? Warte mal. Gerade Kannst mal mit schauen. Rein theoretisch habe ich, glaube ich, einen Dolch, den ich werfen könnte. Ja, ich weiß schon was mit mehr Reichweite als ein popeliges Eisenklumpzeug, was du irgendwie wirfst. Nee, das glaube ich nicht. Glaube ich nicht, nee. Warte mal, Inventory. Nee. Definitiv nein. Wir waren ja relativ nah dran schon, ne? Ich weiß nicht, wie weit das hier auseinander ist tatsächlich. Das sind tatsächlich nur ein paar Meter. Okay. Ne, das heißt letztendlich, man sieht ja auch den Waldesrand ganz schön, trifft sich ja sehr gut. Also ich bewege mich quasi parallel zu euch, die ihr euch auf die zubewegt, im Wald geschützt in Deckung und bringe mich dann in eine Position, wo ich die von hinten aus dann angreifen kann, wenn sie in Kampf mit euch verwickelt sind. So wird das laufen. Oh, wartet mal, ich muss mal gerade kurz, haha, bei mir gerade klasse, Augenblick. Doch. Ich muss gerade aufräumen. Ich habe zwar wohl aus Versehen was falsch geklickt. So. Ja. Ist klar, dass ich sehen konnte. Ah. So, das heißt, du bist hier. Ihr seid mehr oder weniger da. Und so. Und wo ist der andere? Wo ist das Boot? Ist Ja. Ach so, der ist jetzt mal nicht relevant. okay. Der guckt sich das einfach nur an. Sagen wir es mal so, Ja. das sieht auch nicht unbedingt nach bewaffnet aus.
Fireball, Fireball. Was? Larry wirft Feuerbälle. Ah. 3 Stück. Ich wusste nicht, dass das mit den Häkchen so geht. Was geht mit den Häkchen? Ja, man hat neue Zauber und es ist immer noch fragwürdig, wie genau dieses Zaubersystem funktioniert. Also einfach ignorieren. Also ich denke mal, du musst für gezielte Zauber tatsächlich ein Ziel auswählen. Ja, das muss ich mir zuweisen, richtig? Das kannst du wahrscheinlich auch. Der Combat-Tracker ist ja wirklich auch sichtbar, ne? Ja. Wie aktiviert man den Combat-Tracker denn? Der ist oben rechts, beziehungsweise das linke Symbol, wo diese gekreuzten Schwerter sind. In Grau. Ah ja, okay. Und dann siehst du, Ah, ja. dass wir 2 Human Rogues haben und einen Female Human Bard. Aber grundsätzlich sollte man in der Lage sein, quasi den Fireball irgendwie so auf ein Ziel. Richtig? Das kann ich auch aus der Ja. Entfernung machen. Dafür brauche ich ja nicht höchste Aktion zu haben. Genau. Also darf ich einfach. Bist du denn gerade dran? Nein, eigentlich ist Alfonso dran, aber der macht ja gerade. Ja, ich bewege mich halt. Ne? Ich Genau, ja. bringe mich jetzt in eine Position, um hinter sie zu gelangen, wenn die euch gleich angreifen. Dann kann ich von hinten eine Sneak Attack machen. Also ich nutze alle Optionen, die ich jetzt an Bewegung zur Verfügung habe. Wen möchte denn Larry gleich angreifen? Female 1, 2 Human oder Bard. Das ist ja die Dame, die groß ist, richtig? Genau. Ja. Genau, das ist die Dame, die da. Gehen wir davon aus, dass er hier sich so bewegt. Gut. Aber wenn ich da jetzt einen Fireball anklicke, dann dürfte das auf die gehen, oder was? Ja, eigentlich schon. Na, nö. Oder? Hat sich da irgendwas verändert? Nö, steht aber nur Fireball. Das ist ja jetzt gerade mal eine gute Variante. Ich probiere das halt mal gerade mal aus. Moment. So. Der Feuerball ist wo zu suchen? Unter den Actions, denke ich mal. Lightning Bolt, ne? Das Fireball, da ist er. Da kann man noch was aufmachen. Attack. Ne. Ich denke, es ist immer noch Alfonsos Turn, oder? Ja, ist es ja auch. Ja, ich kann hier so einen Attack-Button klicken, aber da passiert irgendwie nichts. Ja, wahrscheinlich, weil du nicht dran bist. Da war was. Hat nicht funktioniert. Okay, also er sneakt hier noch weiter ran Genau. und ich gehe jetzt mal davon aus. Ach, guck mal, jetzt kriegst du ja auch eine Entfernungsanzeige. Mhm. Die war letztes Mal noch nicht. Ja. Gibt es auch ein paar Optionen, die gab es letztes Mal irgendwie nicht. Gab es auch ein paar Updates. Clear Targets, Target-Friendly Units. Hast du das jetzt gerollt oder habe ich das gerollt, Jens? Ich habe das gerollt. Du hast ja du hast ja auch hier mit dem mit der Lupe auch festgestellt, dass Genau. da was ist. Ja. So, und dann habe ich auf Target Cast Ja. den Würfel davor geklickt. Alter, 19 war ein Failure. Was geht denn hier schon wieder ab?
Ja, sie greift mich an, ne? Oder? Nee, nein, das war Ah. jetzt gerade der Okay, Testwurf. das habe ich geworfen. Ja, okay. Ja, okay, wenn 19 auch Also viel heißt, ich hab's gewürfelt mit deinem Namen. Okay. So. Aber ich würde mal sagen, jetzt macht Alfonso erstmal den Versuch eines Sneak Attack. Auf welchen möchtest du denn gerne? Auf Rogue 2 oder auf Human Bard? Dann mache ich das auch auf die Female Bard. So, Moment. Die Frage ist jetzt nur, wie funktioniert das mit dem Sneak Attack? Das steht ja jetzt nicht unter Actions, sondern das steht ja bei mir unter Abilities. Sneak Attack 2 Dice 6. Nehme ich einfach dieses Symbol, was dahinter ist, und ziehe das hier in den Kasten rein, Ja, oder was? warte mal. Ich muss auch immer erst mal gucken. So. Aha, Flat-Footed Condition. Das heißt, ich muss da wahrscheinlich gleich erstmal eine Condition eintragen für den Gegner und dann. Warte mal kurz. Ah, nein, es ist falsch. Also du kriegst 2W6 extra Schaden, wenn du die Person überrascht. Ja. So. Problem ist. Ach Mann, ey. Nein, ich will ja keinen Effekt zufügen, ich will den Effekt wieder wegmachen. So, nochmal. Anvirins Turn. Das ist einfach, der haut einfach nur drauf. Ja, kann ich aber noch nicht aus 20 Fuß Entfernung, oder? Wahrscheinlich nicht. Deswegen, Spaß Ja. dauert ein bisschen. Ja, 20 Fuß ist 6 Meter. Heißt, du bewegst dich mit wie viel Meter die Sekunde oder die Runde? Wie kann ich einem NPC denn bitte schön. Also, 30. Speed 30, also nehmen wir mal an, du kannst da sein. Man kann ich aber noch nicht zuhauen, oder? doch. Eine Action ist schon mehr. Also du kürzt die Distanz und greifst dann an. Zumindest kann ich euch schon mal ein Bild von der Dame noch schicken. Ja, ist mir egal. Aber da mit ihrer Münze, ich sehe, was du meinst. Ja. Ich bin trotzdem immer noch dabei, rauszufinden, wenn man bei der Person. Ah! Ich will jetzt draufhauen. Ah, jetzt habe ich was rausgefunden. Okay.
Flatfooted. Naja, weil sie ist jetzt von Alfonso überrascht. Das bringt uns jetzt zu dem Moment, dass der Timer wieder sagt, wir müssen eine Pause machen. Und dann machen wir am besten Hast du das im schnell Chat gesehen, weiter. dass da steht bei Hanvirintare? Ja,